geht's super gut, gell? Und euch? Aber lasst euch nicht einseifen von unserer Regierung, die fährt jetzt die Maßnahmen zurück und ich weiß auch warum, weil sie sonst ganz im Keller und im Sarg landet. Also ich lasse mich nicht einseifen. Ich habe 3 Sachen vorbereitet. Welche wollt ihr zuerst? Erst die eigene Ausarbeitung, dann... Ja gut, ich hätte auch noch eine Aufklärung hinsichtlich der Nötigungen an den Schulen mit den PCR-Tests. Ich fange mal mit meiner Sache an, und zwar über die Resignation von so vielen Menschen, die eben in dem ganzen Jahr noch nicht gekommen sind und die wir ja immer wieder einladen, auch dieses Mal. Also es sollte sich keiner beleidigt fühlen, wenn ich von Resignation spreche, die sich ja bei dem einen oder anderen im Lauf des Lebens immer mal einstellt und aus der man schleunigst wieder rauskommen muss. Ja, und die spiegelt sich halt im guten Glauben in einer Folgsamkeit gegenüber Vorgesetzten wider. Diese Resignation, die finden wir auch, wenn Menschen nicht nachdenken und in der Hierarchie, in den Institutionen folgen und dabei unendlich Schaden anrichten, wie an den Schulen jetzt, bei den Kindern. Und selbst wenn das eine oder andere Kind, was ich denke, gar nicht so den Schaden davon hat, ist es doch eine absolut unnötige Belastung. Allerdings nicht, was die Giftstoffe angeht, was dort verwendet wird in diesen PCR-Tests. Und das wird mein zweites Thema sein heute. Bleiben wir mal dabei. Genauso wie in seiner Ohnmacht gegenüber politischen Gesetzen verhält sich der Mensch mit seinen verheerenden Wirkungen. Das kennen wir aus der Vergangenheit. Die Menschheit ist immer zu spät aufgestanden und hat gesagt, halt, hier ist unser Menschsein verletzt. Und das erinnert jetzt natürlich jeden an das Grundgesetz und deswegen hat man es ja formuliert. Und ich sage es heute wieder. Das Grundgesetz oder die Menschenrechte sind immer nur so stark, wie die Menschen dafür auch wirklich einstehen. Und zwar auch für seinen Mitmenschen, für sich selbst und seinen Mitmenschen und für die Kinder erst recht. Da möchte ich mal hören, ob ihr für die Kinder voll einsteht. Ja, dann brauchen wir Spendengelder, weil wir werden demnächst Klagen haben. Klagen ohne Ende, weil es läuft ja alles darauf hinaus, dass in den Schulen die geimpften Kinder ihren Präsenzunterricht erhalten werden und die anderen nicht, auch wenn das noch nicht im Gesetz gegossen ist. Aber es läuft daraus hinaus, einfach weil sich die Menschen untereinander unter Druck setzen. Und da sollte sich mal jeder fragen, ob das die Resignation, die in ihm drin ist, wert ist, sich nicht zu wehren. In meinen Augen ist das eine menschliche, charakterliche Sauerei, wie hier die Politik etwas in die Bevölkerung drückt. Findet ihr das auch? Ja. Ihr seid so still. Ja. Naja, es wird nicht nur die Familie, die Eltern, die Schule in ihrem wesentlichen Inhalt dem Gemeinschaftsgefühl nach behindert oder attackiert, sondern auch das betroffene Kind. Das sollten wir uns immer wieder ins Bewusstsein führen, jeden Tag. Es wird eine Ideologie platziert, eine Ideologie der Corona-Politik, der BRD. Und die wird Folgen haben. Die Folgen sind Kontaktlosigkeit. Sie wird gefördert durch diese Politik. Es wird eine Klassengesellschaft erzeugt. Das kann man heute schon absehen. Oder seid ihr anderer Meinung? Es wird eine neue Klasse eingeführt. Nicht nur die der Folgsamen, sondern auch die, die riskanten Impfstoff annehmen, um Vorteile zu haben. Es werden auch wirtschaftliche Zwänge auf die Art erzeugt. Wer folgt, hat weniger Zwänge, wird seinen Job länger behalten. Ich habe Rückmeldungen bekommen, dass in manchen Firmen heute schon zu den Mitarbeitern gesagt wird, demnächst ist hier kein Zutritt mehr für Nicht-Geimpfte. Ja, ich kann nichts dafür, dass das Thema erstmal runterzieht, gell? Aber für mich ist das Gegenteil von demokratisch-sozialem Miteinander. Für euch auch? Ja. Ja.
In absehbarer Zeit wird die Impfung gegen SARS-CoV-2 zur Richtschnur werden. Für Bildung, zur Entscheidung, wem das Sorgerecht entzogen werden kann und wer die Schule besuchen kann. Stellt euch das mal vor, das Sorgerecht kann dann entzogen werden, und zwar in folgendem Fall. Sie schützen als Elternteil Ihr Kind und es heißt erst, ja, dann kann es ja Homeschooling machen, aber kein Präsenzunterricht. Und irgendwann kommt das Jugendamt, das jetzt ein Jahr lang das Kindeswohl nicht geachtet hat, und sagt Ihnen als Elternteil, Sie behindern Ihr Kind daran, die Präsenzschule zu besuchen. Und dann kann das Jugendamt nach Strafzahlung und Abmahnung das Sorgerecht entziehen. Und so schäbig, wie sich die Politiker in den letzten Jahrzehnten hier und da benommen haben, davon später, werden sie die Gelegenheit beim Schopf packen und nicht ungenutzt lassen. Natürlich folgt darauf, wer wirtschaftlich überleben wird und wer zu einer Randerscheinung, einer neuen Rasse, einer Gruppe erklärt wird. Die Rasse, die neue Gruppe der Ungeimpften. Die Kinder der Schule und die Kinder des Verweigerns von Maske, PCR und Impfung schlechthin. Diese Ideologie verschiebt die Grenze der menschlichen Fähigkeiten zu Gewalt. Auch wenn es erst eine psychische Gewalt ist. Aber wie fühlt sich diese Gruppe untereinander mit der Zeit? Schweigend. Es wird zu dynamischen Gesetzen der Soziologie die Ungerechtigkeit legitimiert. Das ist eine der Folgen, die wir zu erwarten haben, jetzt schon nach einem Jahr. Diese Art Polarisierung setzt die Grundlage der Gesellschaft aufs Spiel und verweigert den Kontakt, den Zugang zur Gemeinschaft. Hier versteckt sich das Nationalistische hinter der Maske der gesunden, geimpften Gesellschaft. Habt ihr das verstanden? Es ist der gleiche Vorgang wie im Nationalismus. Nur, dass er dieses Mal nicht von einem Nationalstaat abhängt, von einem Namen, sondern von der Volkschaft. Hinter der Maske des Wohlwollens füreinander, wer geimpft ist, erkennen wir das Diktat und den Zwang der Strafe, die gegen jeden, der sich den Schutzmaßnahmen gegen SARS-CoV-2 widersetzt, verzogen wird. Das kennen wir doch auch, das nennt man Repressalien zur Folgsamkeit. Damit wird ein neuer Gesellschaftscharakter erzeugt. Das war jetzt der erste Teil. Ich bitte jetzt den Udo, dass er kurz Musik macht, und dann denke ich, komme ich zum nächsten Teil.